Dort hat einer geschrieben, Gottes Schiff wird durch lauter Nieten zusammengehalten. Ich lese Johannes 18. Die eine Bibel haben, dürfen sonst gerne auch ihre vornehmen, weil wir werden noch ein bisschen blättern drin. Johannes 18, 12 bis 27. Die Truppe nun und die Befehlshaber und die Diener der Juden ergriffen Jesus und banden ihn. Und sie führten ihn zuerst ab zu Hannas, denn er war der Schwiegervater des Kaiphas, welcher in jenem Jahr Hohepriester war. Das war Kaiphas, der den Juden geraten hatte, es sei besser, dass ein Mensch für das Volk umkomme. Simon Petrus aber folgte Jesus nach und der andere Jünger. Dieser Jünger war mit dem Hohepriester bekannt und ging mit Jesus hinein in den Hof des Hohepriesters. Petrus aber stand draußen vor der Tür. Da ging der andere Jünger hinein, der mit dem Hohepriester bekannt war, und redete mit der Türhüterin und führte Petrus hinaus. Da spricht die Magd, die die Tür hütete, zu Petrus: Bist nicht auch du einer von den Jüngern dieses Menschen? Petrus spricht: Ich bin's nicht. Es standen aber die Knechte und Diener um ein Kohlenfeuer, das sie gemacht hatten, denn es war kalt, und wärmten sich. Petrus aber stand bei ihnen und wärmte sich. Der Hohepriester nun befragte Jesus über seine Jünger und über seine Lehre. Jesus antwortete ihm: Ich habe öffentlich zu der Welt geredet. Ich habe stets in der Synagoge und im Tempel gelehrt, wo die Juden immer... Zweimal das Gleiche gesehen gerade. Wo die Juden immer zusammenkommen. Und im Verborgenen habe ich nichts geredet. Was fragst du mich? Frage die, welche gehört haben, was ich zu ihnen geredet habe. Siehe, diese wissen, was ich gesagt habe. Als er aber dies sagte, schlug einer der Diener, die dabei standen, Jesus ins Gesicht und sprach: Antwortest du so dem Hohenpriester? Jesus erwiderte ihm: Habe ich Unrecht geredet, so beweise, was daran Unrecht war. Habe ich aber Recht geredet, was schlägst du mich? Hannas hatte ihn nämlich gebunden zum Hohepriester Kaiphas gesandt. Simon Petrus aber stand da und wärmte sich. Da sprachen sie zu ihm: Bist nicht auch du einer seiner Jünger? Er leugnete und sprach: Ich bin's nicht. Da sagte einer von den Knechten des Hohenpriesters, ein Verwandter dessen, dem Petrus das Ohr abgehauen hatte: Sah ich dich nicht im Garten bei ihm? Da leugnete Petrus nochmals, und sogleich krähte der Hahn. Das ist die Überlieferung, die wir in allen Evangelien lesen, von dieser Verhaftung, von dem Verrat, von dem Jünger. Etwas, wo vielleicht noch eine Frage ist von einem, der nicht mit Namen, kannst du noch mal ganz am Anfang zurück, wo ihr euch vielleicht gefragt habt, was das für einen ist. Im Vers 15, Simon Petrus aber folgte Jesus nach und der andere Jünger. Dieser Jünger war mit dem Hohepriester bekannt und ging mit Jesus hinein in den Hof des Hohepriesters. Was ist das für eine? Genau. Und das ist, wenn wir altmütig zu dieser Zeit in dem Sinn vertraut gewesen wären mit den Schriften, alle Autoren in der Antike haben sich selber nie als Person erwähnt. Das ist einfach eine Art gewesen, wie sich der Autor von dem Werk, das er geschrieben hat, sozusagen selber zur Erkennen gibt. Und darum ist es ja auch der Jünger, wo der Jesus lieb hat, besonders lieb hat. Das hat nichts damit zu tun gehabt, dass er ihn lieber hätte, sondern das ist eben eine Selbstoffenbarung von dem, wo das geschrieben hat. Der Johannes. Er hat das alles miterlebt. Und wenn ich da jetzt vorbereitet habe für meine Predigt, dann ist mir etwas in den Sinn gekommen. Vielleicht ist dir das auch schon passiert. Man hört Geschichten. Du hörst eine Geschichte, immer wieder die gleiche Geschichte.
Zum Beispiel, eben, du hast es heute Morgen gesagt, in der Sonntagsschule im Kigo. Wir hören die Geschichten, wir hören sie immer wieder, sie werden uns erzählt. Und dann in meinem Kopf, ich habe ganz viel Fantasie, in meinem Kopf sind dann die Geschichten so, wie ich mir das vorstelle. Und dann lese ich sie wieder und dann geht einfach die Geschichte dort weiter, oder? Man hat dann so seine Bilder im Kopf. Und wenn ich euch würde fragen, was habt ihr für Bilder im Kopf zu dieser Szene? Das wäre spannend. Vielleicht hätten wir zusammen die gleichen Kinderbibeln angeschaut und wir sehen so zum Teil so die Bilder vor uns. Und dann in diesem fixen Bild hinein, plötzlich kommt man eine neue Information über, von irgendwoher. Und dann irritiert einen das. Denkt man, hä? Was ist jetzt auch das? Das ist komisch. Neue Zusammenhänge gehen auf. Oder manchmal kommt das ganze Bild ins Wackeln. Mir ist das bei diesem Predigtext so gegangen. Es hat wie zwei Stränge. Es sind zwei Sachen, die da parallel ablaufen. Es ist das ganze Verhör von Jesus, das wir da sehen. Und auf der anderen Seite ist es die individuelle Geschichte von einem der Jünger, von Simon Petrus. Und ich würde sagen, wir fangen einmal mit dem an, wo uns vielleicht eher vertraut ist, wo eben eher in der Sonntagsschule uns erzählt wird und wo wir uns vielleicht auf den ersten Moment auch wirklich sehr, sehr gut, manchmal eben erschreckend gut, so wie es Debbie eingeführt hat, können mitfühlen. Das, was wir da lesen, ist das, was passiert ist, wo Jesus schon im Johannes 13, 36 bis 38 schon vorausgesagt hat. Den könnt ihr lesen. Simon Petrus spricht zu ihm: Herr, wohin gehst du? Jesus antwortete ihm: Wohin ich gehe, dorthin kannst du mir jetzt nicht folgen. Du wirst mir aber später folgen. Petrus spricht zu ihm: Herr, ja, er ist so leidenschaftlich gewesen, warum kann ich dir jetzt nicht folgen? Mein Leben will ich für dich lassen. Jesus antwortete ihm: Dein Leben willst du für mich lassen? Wahrlich, wahrlich, ich sage dir, der Hahn wird nicht krähen, bis du mich 3-mal verleugnet hast. Es ist passiert. Und der Simon Petrus hat es gewusst. Der ist ja nicht dumm gsi und der ist auch nicht vergesslich gsi. Der hat das gewusst. Und als ich das vorbereitet habe, ist mir beim Lesen, schaut die eine Bibel haben, schaut, was vor dran steht. Schaut mal rein. Das hat mein Herz getroffen. Das hat mein Herz getroffen, was da vor dem, also wissen tät man es ja, das ist ja nicht das Problem, aber es hat mein Herz so berührt. Vor dieser Szene, die ich euch jetzt vorgelesen habe, vor dieser Ankündigung, dass Jesus an Petrus sagt, du wirst mich verleugnen. Vor dran ist der Text, wo er das Liebesgebot, Jesus gibt das Liebesgebot für seine Jünger aus. Und ehrlich gesagt, das kommt einem doch wie ein absoluter Hohn vor. So ein Hohn. Da ist einer so unglaublich verliebt, kann man schon fast sagen, in Jesus. Er hat so eine Liebe für seinen Herr. Er ist so angetan von dem, was Jesus sagt. Hey, liebet einander. Die Welt wird an dem erkennen, dass ihr meine Jünger sind. Und er sagt, hey, und ich verlasse dich nie. Ich gehe sogar in den Tod für dich. Das, was wir hier lesen, hat mit all dem von vorher nichts mehr zu tun. Mir ist einzig und allein die Angst, die eigene Haut zu retten, das kommt mir da entgegen. Der kann nicht mehr studieren. Das ist nicht da oben. Das passiert einfach. Das kommt einfach raus, wie es ist. Es ist nichts mehr von dieser grossen Liebe. Die Liebe, die so euphorisch war, dass sie gesagt hat, und ich sterbe für dich, Jesus, wenn es nötig ist. Und als ich so über das nachgedacht habe, ist mir das wie gross geworden.
Kennt ihr das nicht auch in eurem Leben? Kenne nicht ich das auch in meinem Leben? Es ist ein Prinzip. Und zwar ein simpel, einfaches Prinzip. Dort, wo Angst herrscht, hat die Liebe keinen Platz. Dort, wo die Angst dominiert, hat es keinen Platz für Liebe. Man ist so im Stress, Angst, das kommt alles, was man studieren kann und so, ist nur noch der Fluchtreflex oder manche Leute erstarren auch. Es ist nicht nur das Verleugnen, man kann auch schweigen. Man kann nichts mehr sagen, man weiss nicht mehr. Angst, pure Überforderung. Dort, wo Angst herrscht, hat Liebe keinen Platz. Und mir ist der Vers aus dem 1. Johannes 4,18 in den Sinn gekommen. Furcht ist nicht in der Liebe, sondern die vollkommene Liebe treibt die Furcht aus, denn die Furcht hat mit Strafe zu tun. Wer sich nun fürchtet, ist nicht vollkommen geworden in der Liebe. Wir lieben ihn, Gott, weil er uns zuerst geliebt hat. Halleluja! Das ist dort, wo Angst ist keine Liebe. Nicht in meinem Leben, nicht im Leben von Petrus. Der Petrus, wo wir eben im 4. Johannes so ermutigt, begeistert und richtiggehend geflasht von der Liebe von Gott sehen, wo er auch gesehen hat. Er hat gesehen, wie Jesus leidenschaftlich liebend mit den Menschen unterwegs war. Er war vollkommen angetan von dem. Er hat versprochen, für das will ich mein ganzes Leben weihen, will ich mein ganzes Leben geben. Er will Jesus lieben. Das steht fest. Und Jesus hat es gewusst. Jesus hat es gewusst, was kommen wird. Er sagt es voraus und er sagt ihm ganz klar, Mensch, Jesus, du brauchst mich dazu. Solange du das nicht siehst, rechnest mit deiner eigenen Kraft, mit deiner eigenen Liebesfähigkeit und du wirst grandios scheitern. Mensch, Judith, Mensch, du, könnte man dazu sagen. Oder wie es in der Bibel heißt, im Römer 8,23, sie sind allesamt Sünder und ermangeln des Ruhms, den sie vor Gott haben sollten. Keiner von uns kann sagen, dass wir so gerecht und liebensfähig sind, dass wir in unserem Menschsein nicht auch ein Petrus sind. Mir ist es ähnlich gegangen wie dem Debbie. Ich habe immer so mit dem Petrus mitgelitten. Es tut mir so weh. Mir zieht jetzt wirklich das ganze Herz zusammen. Und wenn ich mir vorstelle, wie es dem hier gegangen ist, mir stellt es alle Haare. Ich stelle mir vor, wie das muss sein, wo der Moment gekommen ist, wo der Gückel hört krähen und realisiert, was er jetzt wirklich gemacht hat. Boah, so schrecklich. Wenn man etwas passiert, wo man doch gar nicht wollte. Wenn etwas passiert, wo man nicht mehr rückgängig machen kann, es ist zu spät. Es fühlt sich an wie der Teppich unter den Füßen weg oder der freie Fall oder das Herz bleibt stehen, der Magen kehrt sich um. Je nachdem, wie man gestrickt ist, so fühlt sich das an. Und kennen wir nicht auch derartige Situationen? Das ist etwas, was uns doch vertraut ist. Was machen wir dann? Ich habe gedacht, was für eine privilegierte Situation, dass wir haben. Wir dürfen einfach ein bisschen weiter blättern hinterst bis am Schluss vom Johannes-Evangelium. Und dort lesen wir, wie die Geschichte weitergeht. Eine wunderbare Begegnung mit Jesus und seinen Jüngern, wo wir nach seiner Auferstehung lesen, wo es zu einer neuen Berufung unter neuen Umständen kommt. Der Petrus hat begriffen, er kann nicht selber. Er bereut es tiefst und darf erleben, was Gnade und Barmherzigkeit, was Gottes Liebe wirklich bedeutet. Er nimmt an, was im 2. Timotheusbrief 1,7 stand. Denn Gott hat uns nicht gegeben der Geist der Furcht, sondern der Kraft, der Liebe und der Besonnenheit.
Das ist das, was der Petrus am Schluss vom Johannesevangelium erlebt. Johannes Evangelium Kapitel 21. Und das 3. Mal fragte Jesus Simon Petrus, Sohn des Jonas, hast du mich lieb? 3 Mal fragt er ihn. Merkt ihr es? So liebevoll. Und er überkommt die Berufung vom Menschenfischer, den er schon hatte, zum Menschenhirt. Und in der Apostelgeschichte, wenn man dann noch weiter blättert, dann nachher lesen wir dort, wie der Petrus seinen Dienst voll und ganz mit Liebe und mit Hingabe da hat. Er ist ein Bote geworden von Jesus Christus. Sehr ein Treue. Und die Kirchengeschichte überliefert uns, dass er den Märtyrertod gestorben ist. Er ist hingerichtet worden unter dem Kaiser Nero 67 nach Christus. Er ist also älter geworden, er ist nicht ganz jung gestorben. Und die Kirchengeschichte überliefert uns, dass es der Petrus abgelehnt hat, so wie sein Herz sterben. Er sei es nicht würdig. Und so hat man ihn Kopf über gekreuzigt. Stellt euch das vor. Die Liebe, die da so versagt hat, die Liebe ist am Schluss treu und stark gewesen. Und was mir heute Morgen, als ich es nochmal gelesen habe, nochmal auch so ganz fest in die Augen gestochen ist. Und nachher, wenn man das liest, nach dieser Berufung, fragen sie ja, und was ist denn mit dem dort? Ich glaube, das dürfen wir nicht ausser Acht lassen. Es ist nicht einfach fertig mit dieser Berufung 3 Mal, sondern es braucht noch die Hinweise von Jesus. Hey, was der dort macht, geht dich im Fall nicht an. Es geht um dich. Schauen wir bei uns selber her. Als Petrus ihn sah, sagte er zu Jesus, Herr, und was ist mit ihm? Jesus sagte zu ihm, wenn ich will, dass er bleibt, bis ich komme, was geht dich das an? Folge du mir nach. Und das, denke ich, das gehört zu dem Päckchen. Von dieser Hingabe und von dem Wissen, das ist das Geheimnis. Das Geheimnis, nicht auf die anderen zu schauen, sondern auf Jesus. Das ist das, was wichtig ist. Und so möchte ich dich fragen, was macht die Geschichte mit deinem Herz? Wo fühlst du dich angesprochen? Vielleicht gibt es aber auch etwas, wo du merkst, das reibt, das stört. Das ist gut. Geh genau dort mit dem Heiligen Geist dahinter. Frag Jesus, frag den Heiligen Geist, was möchtest du mir sagen? Lassen wir den Heiligen Geist an unserem Herz wirken. Mir ist neu bewusst worden, allein kann ich es nicht. Meine Handlungen sind so oft von Angst geprägt. Ach, was habe ich alles für Angst? Ich habe Angst zum Versagen. Ich habe Angst, was denken auch die anderen. Ich habe Angst, ui, die können das besser, ich bin weniger wert. Ich habe Mangel, was ich manchmal alles, was mir fehlt. Der hat das, diese hat das. Oh, wenn ich so wäre, dann. Willkommen im Menschsein. Nicht alle Ängste haben alle Leute, aber irgendwelche Ängste plagen uns wirklich oft. Und dort, wo ich Raum gebe, diesen Ängsten, wo ich sie futtere und dann denke, oh ja, heute Morgen, der Christoph, der hat mich schon schräg angeschaut. Das ist jetzt nur so ein Beispiel. Aber wenn ich dem so Raum gebe, dann meine ich tatsächlich plötzlich, der hat mich heute Morgen schräg angeschaut, weil er denke, was ich dann predige und dann so. Kennt ihr das? Das ist unser Kopfkino. Das funktioniert tadellos. Und wenn dort die Angst dominiert, das ist wunderbares Futter für den Find, aber nicht für die Liebe. Und darum ist es, glaube ich, so wichtig, dass wir unsere Ängste wirklich zu Jesus bringen. Wir dürfen alles sagen, er hat kein Problem, wenn wir Angst haben. Kommt zu mir, sind getrost, ich habe sie überwunden. Der Sieg ist vollbracht. Und die Biografie von Petrus macht mir Mut, mit Jesus trotz all meinem Versagen, trotz all meiner Ängste auf dem Weg zu bleiben.
Und als ich da Sachen gesucht habe, auch noch einen Text, den Text, den du gefunden hast, den habe ich auch gefunden. Und dort hat es einen Satz drin gehabt, den ich ganz einen coolen gefunden habe. Dort hat einer geschrieben: Gottes Schiff wird durch lauter Nieten zusammengehalten. Ich dachte, ich bin jetzt nicht in dem Sinn Schiffbauer, aber ich weiß sehr wohl, dass es so Metallschiffe, dass man die wirklich genietet hat. Und ich dachte, so gut, es ist nicht an mir in dem Sinn. Ich bin wenn schon eine von ganzen Haufen vielen Nieten. Und zusammen darf das Schiff, die Gemeinde, das Reich Gottes, das kann nicht untergehen, auch wenn ich versage. Gott ist grösser. Und darum, Gottes Schiff wird durch lauter Nieten zusammengehalten. Geschrieben, willkommen im Club. Und etwas, jetzt könnte man da Amen sagen, aber jetzt haben wir nur eine Seite von diesem Text angeschaut. Es gibt ja noch die ganz andere Seite. Wir haben uns jetzt ganz fest um den Petrus gekümmert. Und etwas, wo ich gesagt habe im Eingang, mein Bild ist ein bisschen ins Wanken gekommen. Das ist mir so gegangen, als ich mich nochmal bewusster mit der Hauptperson von dieser Erzählung auseinandergesetzt habe. Das ist nämlich nicht der Petrus. Das ist nicht der Petrus. Die Hauptperson in dieser Geschichte ist nicht der Petrus. Es ist Jesus. Auch da, spürt ihr es? Ach, das hat mich so entlastet. Zu sagen, auch da, wir sind nicht die Hauptperson. Es ist Jesus. Und ich habe es jetzt unten liegen lassen im Büro, aber ich habe euch schon mehr erzählt von einem Buch, das mir hilft. Und das ist «Das Leben des Messias» von Arnold Fruchtenbaum. Der hat zu dieser Textstelle ganz einen Haufen detaillierte Erklärungen, die eben aus jüdischer Sicht sind zu dem Vorkommnis. Und eben, ich muss wirklich gestehen, ich bin auch immer sehr fixiert auf den Petrus. Halt einfach, weil er, glaube ich, in unserer Lebenswelt so viel näher ist. Wir können uns so gut mit dem identifizieren. Und das ganze Prozedere, das da beschrieben ist, um Jesus, das habe ich ehrlich gesagt meistens überlesen. Ja, ich habe schon gewusst, ein schwieriger Prozess und eine Verurteilung, die am Schluss am Kreuz endet. Da sind ihr mit mir dabei, oder? Das weiss man auch aus der Kinderbibel. Das ist so. Und das, was wir aber lesen da geht es um viel, viel mehr. Darum ist es so gut, wenn man die Details einmal mit jüdischen Augen anschauen kann. Ich heisse zwar Judith, die Frau aus Jehuda, habe aber absolut, einmal, dass ich wüsste, kein jüdisches Blut, sprich auch keine jüdische Prägung, keine jüdische Ausbildung. Und weil ich das nicht habe, lasse ich mich das gern von einem Jude erklären. Und der Arnold Fruchtenbaum ist Jude und er liebt Jesus. Und ich kann nur ein paar wenige Sachen rauspicken und den Rest, die wollen, können selber lesen, forschen und nachdenken. Das überlasse ich euch. Wenn man da liest von dieser Gerichtsverhandlung gegen Jesus, schreibt der Fruchtenbaum auf Seite 83: Der Heiland wurde wegen seiner Ablehnung pharisäischer Gesetze abgelehnt. Das ist schon mal ganz eine krasse Aussage. Jesus ist abgelehnt worden, nicht weil er göttliche Gesetze missachtet hat, sondern weil er pharisäische Gesetze missachtet hat. Hier sehen wir, wie sich die Dinge wenden können. Um den Prozess und die Verurteilung zu beschleunigen, brechen die Pharisäer mindestens 22 ihrer eigenen Regeln und Gesetze. Es gibt einen Abschnitt in der Mischna, das sind eben die Gesetzsammlung, von Regeln und Gesetzen, die bei einer Verhaftung und einem Gerichtsverfahren einzuhalten sind. Und wenn man den Katalog liest, wenn man die Gesetze kennt, dann macht es bling, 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 bling an allen Teilen. Es ist alles gefaked. Es ist alles letz, verkehrt und gemein. Sie haben eben sogar, man kann mindestens 22 Gesetze kann man offensichtlich nachweisen. Wir wissen ja dann noch all das, was nach hinten durch war, wissen wir ja manchmal nicht. Also krass.
Und der Fruchtenbaum, der listet eben die Regeln auf. Und eine Regel ist zum Beispiel: Zuerst kam die Verteidigung, danach die Anklage. Diese Vorgehensweise steht genau im Gegensatz zur westlichen Prozedur. Nur schon das ist ja spannend. Ich weiß nicht, ich schaue das nicht, aber ich kann mir sagen lassen, dass es so im Fernsehen so Gerichtsverhandlungssendungen gibt. Hm? Gut. Und dort wird nach westlichem Recht Gericht gehalten. Und für uns ist doch zuerst logisch, da muss man sagen: «Hey, sorry, was hat der aufgefressen? Warum steht er vor dem Gericht?» Also wird zuerst gesagt, was Sache ist, was er falsch gemacht hat. Und nachher kommen dann Zeugen und das ganze Prozedere geht weiter. In jüdischem Hintergrund ist es eben genau umgekehrt. Nach jüdischer Prozedur mussten zuerst alle Gründe genannt werden, warum der Anklagte es nicht gewesen sein konnte, bevor die eigentliche Anklage verlesen wurde. Das ist ja spannend. Und da habe ich gemerkt, ups, mein Bild kommt eben ein bisschen ins Wanken. Wenn ich da lese, dann lese ich doch das mit meinen westlichen Augen. Ist doch klar für mich, ein Prozess ist ein Prozess, oder? Aber es ist eben nicht so. Natürlich ist es ein Prozess und er wird auch abgehalten, aber er folgt anderen Regeln. Und da sehen wir, genau das wird nicht gemacht. Er wird zuerst angeklagt. Bevor es zu dem Scheinprozess, man kann wirklich sagen, das ist kein rechter Prozess war, haben sie ihn ja verhaften. Das ist mir auch noch nachgegangen. Wir haben doch am letzten Sonntag gehört von Kriegel, wie das zu und her gegangen ist. Und dann eben das Bild. In meinem Bild, also in meinem inneren Bild, sehe ich aus der Kinderbibel so einen Garten Gethsemane, Jesus, seine Jünger und irgendwie 2 oder 3 Soldaten mit einem Schwert. Seht ihr die Bilder vor euch? Das ist das, was wir uns vorstellen, oder? Und dann lese ich beim Fruchtenbaum Sachen, wie zum Beispiel: Eine römische Kohorte konnte nicht zu einer Verhaftung ausgesandt werden, ohne dass jemand vorher vor der römischen Autorität aufgetreten wäre und eine Anklage vorgebracht hätte, die nach römischem Gesetz strafbar war. Nur dann konnte eine römische Kohorte losgeschickt werden. In Johannes 18,3 steht: Als nun Judas die Schar der Soldaten mit sich genommen hatte. Und eben, ehrlich gesagt, da sehe ich vor meinem Auge die 2, 3 Soldaten, die man in der Kinderbibel sieht, oder? Ihr auch? Das griechische Wort sagt klar, dass es sich um eine römische Kohorte handelte. Diese wurde Judas übergeben. Bevor das geschehen konnte, musste Judas vor dem römischen Gouverneur treten, der zu dieser Zeit Pontius Pilatus war, um Jesus für eine Tat anzuklagen, die nach römischem Recht strafbar war. In der eigentlichen Verschwörung zwischen Judas und dem Hohepriester war es nicht geplant, es in dieser Nacht zu tun, denn es war ja Passa-Nacht. Sie hatten eine Vereinbarung getroffen, dass Judas Jesus verraten sollte. Dazu sollten sie das Passafest abwarten, denn bis dahin hätten die Hunderttausenden Pilger die Stadt wieder verlassen. Also, das, was da passiert, das hätte eigentlich gar nicht so passieren sollen. Dann stellt euch mal vor, wenn ihr eine grosse Unternehmung plant, wo nicht allzu viel Wirbel sollte, generieren, machen sie es einmal nicht dann, wenn die Stadt voll ist mit Leuten. Aber an dem letzten Passafest von Jesus mit seinen Jüngern hat Jesus Judas zweimal als Verräter bezeichnet und das hat die geplante Verschwörung beschleunigt. Nur schon das ist doch spannend. Jesus hat es gewusst und er hat aktiv auf das hingewirkt. Bevor das Passamal beendet war, ging Jesus. Er berichtete dem Hohepriester, dass Judas, Entschuldigung, ja natürlich. Bevor das Passamal beendet war, ging Judas. Jesus ist geblieben. Er berichtete dem Hohepriester, dass Jesus von der Verschwörung wusste, und der Hohepriester brachte Judas zu Pontius Pilatus. Dort beschuldigte Judas seinen Meister eines Verbrechens, das nach römischem Gesetz strafbar war. Deshalb bekam er die Kohorte zur Verfügung gestellt.
Was bedeutet das? Wir haben jetzt nicht Zeit, das noch in allen Details anzuschauen. Aber seht ihr etwas? Da, wenn man so gerade auf den ersten Blick liest, hat man das Gefühl, Jesus ist das Opfer. Er kann nichts machen, es ist alles verloren. Jesus hat seine Gegner gezwungen, zu agieren. Findet ihr das nicht auch gewaltig? Das hat mein Bild schon ein bisschen in einen anderen Blickwinkel gebracht. Und es ist sehr interessant, was für eine grosse Menge sich da aufgemacht hat, bevor das passiert. Ein einzigen Mann zu verhaften. Und einer, der sagt, hey, sorry, was haben wir auch für ein Problem? Ich habe es immer öffentlich gesagt. Es gibt keinen Grund, das da so hintendurch verboten, abgeschieden zu machen. Stellt euch vor, der Judas, der ist mit 400 bis 600 römischen Soldaten, wenn das stimmt, was der Fruchtenbaum sagt, ist der angerastet. Ich weiss, es gibt Leute, die schon mal im Garten Gethsemane waren, oder? Stellt euch mal vor, so viele Leute dort. Hä? Also als ich da war, habe ich mir wirklich so die 2, 3 Soldaten aus der Kinderbibel vorgestellt. Aber das war voll mit Soldaten. Alles voll. Und nachher dann dazu kommen noch Knechte von den Hohenpriestern, die Ältesten, vom Tempeldiener und so weiter und so fort. Ein riesen Auflauf dort drin. Ein einziger Mann zu verhaften. Wo er sagt, hallo, ich bin's. Ein ganz anderes Bild. Und eben die es interessiert, lesen wirklich einmal so jüdische Kommentare. Es muss nicht nur der Fruchtenbaum sein, es gibt noch ganz viele andere. Aber mit jüdischen Augen, man sieht die Sache wirklich ein bisschen in einem anderen Licht. Und was es für mich bedeutet unter dem Strich, wenn man das weiss, es ändert nichts an dem, was passiert ist. Gar nichts. Das ist nicht heilsnotwendig, das will ich dir schon auch noch sagen. Aber es macht das Bild deutlicher. Das Unrecht, wo Jesus da angetan worden ist für mich um ein x-faches grösser geworden. Es ist ein so ungerechter Prozess gewesen, wo Jesus da hat müssen erleiden. Und alles in allem hat es mich so bewegt. Alle Prophezeiungen, bis aufs Letzte, wo wir in den Propheten lesen, alles ist eingetroffen. Der Judas ist vorausgesagt und so weiter und so fort. Und es ist haargenau so gekommen, wie es die Schrift sagt. Das unschuldige Opferlamm ist zur Schlachtbank geführt worden. So wie wir es in Jesaja 53, Vers 7 lesen. Was macht das jetzt? Für was braucht es das zu wissen? Für mich bedeutet es, dass es mir Mut macht. Mir macht es Mut. Gottes Wort ist wahr. Es ist wahr. Und, was es bei mir auch noch ausgelöst hat, all die ausstehenden Prophezeiungen, die noch nicht erfüllt worden sind, die werden erfüllt. Das Vertrauen, das hat es gestärkt bei mir. Jesus wird wiederkommen. Und dann die Frage an mich, an uns, sind wir bereit? Amen.